Ist der erste Studiumstag und wir brauchen ein Outfit. Geschminkt haben wir uns schon, die Locken sind im vollen Gange, aber ich weiß noch nicht, was ich soll anlegen soll. Ich fange mal mit dem Shirt an, weil ich es neu und das ist eigentlich auch schon alles. Und ich probiere es jetzt mal zu kombinieren mit dieser Hose, weil das ist meine absolute Lieblingshose. Das Ding ist, die Hose ist noch halb nass, weil ich sie gestern gewaschen habe, weil ich mir so überlegt habe, oh, ich gehe schon eine Woche weg, vielleicht wäre es schlau, noch Wäsche machen. Ja, das habe ich noch gar nicht erzählt. Ich gehe jetzt eine Woche lang auf Bern mit meiner Klasse. Ich habe die jetzt 3 Monate nicht gesehen und jetzt hocken wir straight up direkt eine Woche lang aufeinander. Jetzt mal Outfit haben wir jetzt, jetzt brauchen wir noch Details, weil das macht das Outfit aus. Ich habe jetzt da zwei Arten von Gürtel. Ich muss zuerst schauen, welcher das geil ist. Ja, kann man machen. Ist schon besser, aber irgendwie gefällt mir die Hose gleich nicht so. Ich weiß nicht. Ich probiere das jetzt mal mit den Jeans. Okay, vielleicht doch wieder der andere Gürtel. I don't know. Ja, okay, es wird der Gürtel. Jetzt adden wir einen Handschmuck dazu. Boom. Jetzt noch Ring. So, Ohrring, pretty. Und jetzt eine Kette. Da weiss ich nicht ganz. Entweder so die Kombi, die ist echt ganz herzig, oder wir gehen halt crazy und machen sowas. Ich finde, die passt noch ein bisschen besser zum Gürtel, aber dann müsste ich halt irgendwie das Schwarz irgendwo aufgreifen. Also, Ja, Bachelor ist da, Swag Swag. Das ist die neue Edition. Gibt's Taste-Test? Da ist eigentlich keine Werbung an dieser Stelle. Toll. Krass Red Bull. Ich weiss nicht, ob jetzt crazy gegangen, aber ich habe gedacht, die Schuhe und jetzt noch der Schal. Boom. Jacke wird's die. So. Tasche. Also ganz ein schönes Schwarz wieder. So. Jetzt vielleicht noch Haar aufmachen. Boom. Wow, danke für nichts. Zack. Und der letzte. Oh nein, da oben hat's auch noch. Boom. Schnell einmal durchbürsten. Und so. Jetzt noch Lipgloss. Sonnenbrille. Und fertig. Kann man so gehen, kann man so nicht gehen. Ist mir scheißegal, ich gehe jetzt so. Peace!